Super Stimmung über euch, wunderbar. Dem Schneewittchen sein Stiefmutter. Dem Schneewittchen sein Stiefmutter frug wieder mal im Märchenland: Spieglein, Spieglein an der Wand, wer ist die Schönste im ganzen Land? Da sprach das Spieglein wieder, ich gebe ehrlich zu, die Schönste im Märchenwald bist du. Aber gleich, da wirst du wieder sauer sein, denn fahr mal heut Abend in der Sartorie rein, da sitzen neben ihren Männern, wenn ich nicht kurzsichtig werde, die 700 schönsten Mädchen der Erde. Ich sehe und höre schon, bei manchen Männern ist die Stimmung im Eimer, die sagen jetzt wieder zu mir, du Schleimer. Aber Freunde, ich will jetzt gar nicht länger hier rumeiern, sondern mit euch mein Jubiläum feiern. 30 Jahre Rumpelstilzchen. Und 30 Jahre... Und 30 Jahre sind verdammt lange Zeit, eine schöne Zeit. Aber wer erinnert sich eigentlich noch, Freunde? Vor nunmehr 30 Jährchen war wirklich noch alles wie im Märchen. Minge FC, kommt im DFB-Pokal nach Hus. Der Dom sagt noch nicht, mich schmäht die U-Bahn bestuss. Für eine Liter Diesel kommst du noch mit 6 Groschen aus. Der CD-Ankauf tat noch nicht so florieren. Ich konnte noch angstfrei mein Schwarzgeld in der Schweiz deponieren. Ein Handy kannten weder der Pap noch der Mam. Das erste von Motorola damals wog 800 Gramm. Deshalb war SMS auch so noch nicht bekannt und wurde noch ganz normal Sadomaso-Service genannt. Deutschland wurde damals noch von einem Mann regiert. Vielleicht waren die Schulden deshalb auch noch nicht so explodiert. Trotzdem, auf der Herrensitzung kam das. Trotzdem kam der Franz Josef Strauß mit einem Milliardenkredit für die DDR daher und 7 Jahre später hatte man 5 Bundesländer mehr. Jetzt hat die Merkels ja was in der Birn und hat immer noch am Schirm und sagt als gute Landesmutter: Ich geb den Spaniern reichlich Futter, die kriegen eine schöne Kredit an der Hand und dann treffen wir uns 2020 am Ballermann in unserem 17. Bundesland. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass sie Rumpelstilzchen heißt. Aber ist natürlich Quatsch. Ist ja Quatsch, was ich da erzähle. Selbst die Pens im Kinderjahr, die kriegen das schon mit und sind in dem Thema richtig fit. Ne, unser Däumeling bastelte einen Adventskalender mit Motiven typisch für europäische Länder. Aus dem ersten Türchen guckte ein Grieche raus, aus dem frisch getünchten weißen Haus. Wenn du deinen Blick auf das zweite Türchen lenkst, da saß eine stolze Spanier auf einem andalusischen Hengst. Im dritten Türchen entdeckte man dann eine zahnlose, gebeuchte alte Mann. Sprach, was hast du denn da gemalt? Sagt, das ist der deutsche Steuerzahler, der das griechische Hus und das spanische Pet bezahlt. Ja, und auch in der Grundschule hört man jetzt immer wieder die altbekannten Kinderlieder wie Taler, Taler, du musst wandern von Berlin zu all den andern, denn die sind arm und reich sind mir, sagte Papa und kassiert Hartz IV.
liebe Politiker in Madrid und Athen, ich versuche es mal gerade zu verstehen. Ihr wollt, dass man reichlich Kohle abdrückt, gebt die wahrscheinlich nie zurück, verbietet euch jegliche Kontrolle, wenn wir uns ein bisschen einmischen wollen, betitelt uns dann bei vollem Verstand als machtbesessen und arrogant, wenn wir euren Umgang mit unserem Geld kritisieren. Dann sind wir Idioten, die nichts kapieren. Jetzt habe ich es verstanden, ich gebe gerne und willig, das kenne ich von daheim, von meiner Familie. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiße. Übrigens, jemand, der das auch alles weiß, ist unsere berühmte Familie Geis. Carmen und alle RTL 2 gucken. Ihr sollt ZDF gucken. Nochmal, Carmen und wunderbar. Carmen ist daheim am Grieche. Die ärme Spanier, Portugiesen und Griechen. Ja, sagt doch Robert, wir können die ja was unterstützen. Da meint Carmen, wir haben aber in Deutschland arme Leute sitzen, bei denen es finanziell richtig brennt. Neben nur uns die Wolves, und die sind auch jetzt noch getrennt. Ne? Die können sich nicht ein paar Schuhe kaufen, so wie ich mal eben. Nein, die müssen von 217.000 Euro im Jahr leben. Da seht der Robert und das arme Bettina jetzt, das kriegt ja jetzt Buchbing beim Einkauf, bei jeder Bezahlung. Und dann hätte das noch die Allergie gegen Rotlichtbestrahlung. Und dann haben sie dem Internet gemobbt. Es hätten als Studentin im Akkordje. Robert! Nein! Es hätten als Studentin im Akkordje-Job. Aber ich habe gehört, dass bei dem bald der Rubel wieder rollt, denn das kriegt so ein Doku-Soap wie mir mit dem Titel Armutsfalle Ehrensold. Ja, meine Carmen, das wäre der Böhner, aber vorher kommt noch der Super-GAU. Die werden Ehrenmitglied in der Karnevalsgesellschaft Lustige Kängurus e.V. Kostüme fingen die beim Deiters ja schnell. Großer Bügel und dickes Fell. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ihr Rumpelstilzchen heißt. Wir losen nicht vom Faste leer. Ob Fisch oder Herd. So, das Thema dickes Fell wird sich jetzt durch meine Rede durchziehen, denn, Freunde, ein dickes Fell brauchten letztes Jahr auch Heidi und Ziel. Erst hieß es ja, es wäre eine Trennung mit Stil, man blieb sich weiterhin gewogen, die Kinder würden gemeinsam erzogen, doch dann flogen beim Ziel sprichwörtlich die Tassen und es hieß, die Trennung hätte bei ihm tiefe Narben hinterlassen. Ja, denn was er vorher noch lustig fand, dass Heidi ihre Brüste Hans und Franz genannt, da meinten hinterher alle, das ist aber schlecht, wer kriegt denn für die zwei jetzt das Sorgerecht? Nun, als das Ziel dann noch erfuhr, dass der Bodyguard aus Südafrika, sein Nachfolger an der Seite von Heidi war, da fing er richtig an zu rasen und tobte, haben wir nicht schon Krach genug, muss die jetzt auch noch Vuvuzela blasen? Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiß. Übrigens, ein dickes Fell, wenn man der Presse glöf, braucht da auch der Jogi Löw. Bei der EM in der Ukraine und Polen konnte er leider keinen Titel holen, hat so eine schöne Taktik ausgeheckt und dann hat der Groß den Pirlo nicht gedeckt. Ne, und der Mehmet Scholl hat es auf den Punkt gebracht und gesagt, Jogi, du hast vor dem Italien-Spiel 3 Fehler gemacht. Erstens wolltest du sagen, Hummels, du sollst hinterm Balotelli stehen. Und was hast du gesagt? Du sollst mit Hummel im Hintern nach vorne gehen. Zweitens heißt es, Özil,
Özil, du sollst die Vorherrschaft im Mittelfeld erzwingen und nicht, du sollst große Augen machen, wenn wir die Hymne singen. Und drittens heißt es, Mario, du sollst durch den Strafraum fliegen und dein Glück mit Händen fassen und nicht dich wund liegen und anschließend wenden lassen. Und noch einen Spruch nach dem Schwedenspiel. Nach dem 4:4 gegen Schweden fand ich noch einen Spruch genial. Die deutsche Abwehr war standfest wie ein Ikea-Regal. Oder man kann auch sagen, abgeklärt, souverän und auf Kontrolle bedacht, wie Raphael van der Vaart in einer Silvesternacht. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiße. Wir sind immer noch beim Thema dickes Fell. Freunde, ein dickes Fell brauchte auch die Piratenpartei. Denn eins ihrer Mitglieder twitterte allzu frei. Birgit Rydlewski, kennt ihr Mensch? Wer kennt Birgit Rydlewski? Keiner. Ich kannte sie auch nicht. Ich habe es im Sommer in der Zeitung gelesen, Stadtanzeiger, Express, Internet. Was ich jetzt sage, ist Tatsache. Birgit Rydlewski aus Nordrhein-Westfalen kommt im Internet des Schnüssnitale und erklärte, wir Piraten sind so transparent, ich erzähle euch jetzt von meinem aufregenden One-Night-Stand. Dann tat die Piratin des Segel hissen, man erfuhr noch, dass ein Kondom gerissen, dass sie 3 Tage gezittert hätte, wolle sie nicht verhehlen und deshalb sei das zur Nachahmung nicht zu empfehlen. Ja, da freut man sich doch als Wähler über diese frische Brise. Endlich mal nichts über die Euro-Krise, endlich mal eine Politikerin, die die Kurve kriegt und mit beiden Beinen im Leben liegt. Ja. Ich hab sie mir im Internet angeguckt und mich dann vor Lachen fast verschluckt. Ich war ja so weit von entzückt und denke, der schreibt sie direkt zurück. Ich habe geschrieben, als ich dich gesehen habe, habe ich mir gedacht, der Pirat, der mit dir die Nacht verbracht, liebe Birgit, nimm's mir nicht krumm, der hat 2 Augenklappen oder war voll mit rum. Und wenn diese Transparenz Schule macht, dauert es nicht mehr lange, dann sehen wir Claudia Roth im Pascha an der Stagge. Die SPD gewinnt neue Fans mit Andrea Nahles beim Table Dance. Und noch 2 kommen große raus, als Hans Muff und Nikolaus am schwul-lesbischen Weihnachtsmarkt in Köln, Klaus Wowereit und Guido Westerwelle. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiße. Ihr seid wunderbar und ich danke mir bei Helmut Blödgen für die tolle Unterstützung. Super, Helmut, super Publikum. Ich bin immer noch beim dicken Fell. Ich bin immer noch beim Thema dickes Fell. Ein dickes Fell konnte auch die englische Queen gebrauchen. Denn die Feiern in London taten ganz schön schlauchen. Thronjubiläum, Olympische Spiele, Paparazzi, die mit Kameras auf nackte Königskinder zielen. Und dann titelte der berüchtigte englische Boulevard, der vom Dressurfinale in den königlichen Stallboxen war, Camilla hat jedes Interview abgewiegelt, sie sei noch nicht gebürstet und gestriegelt. Und von Prinz Harry wurde berichtet, die Damen in Fettweiß hätten ihn als Nummernboy verpflichtet. Ne? Wenn der in ein Zelt kommt, springt alles in die Höhe. Der kann ja Billard spielen ohne Kö. Ja, und er hat so eine enge telepathische Großvaterbindung. Wenn der in Los Angeles unten ohne rumläuft, kriegt der Opa Philipp in London eine Blasenentzündung. Und gestern rief in London ein weiblicher Fan, Harry, zeig mir doch mal den Big Ben.
Da war zufällig Lukas Podolski zur Stelle, der rief anschließend, fahr da mit mir dann nach Köln, dann könnt ihr auf den Dom raufsteigen, dann kannst du ihm auch noch den dicke Peter zeigen. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiß. Noch einer. Der Putin. Bin immer noch nicht fertig mit dem dicken Fell. Der Putin brauchte ein dickes Fell und sprach, Rumpel, bei mir werden die Weiber kriminell. Ich hab da so ein paar Emanzen, die kostümiert auf der Straße tanzen, mich mit ihren schrillen Tönen vor der ganzen Welt verhöhnen, kreuz und quer durch Moskau rennen und sich Pussy Riot nennen. Ich sag, Wladimir, mach nicht so einen Schau. Klar, die Frau, die kann einen Hau, aber ich glaube, dass du ja nicht weißt, was Pussy Riot eigentlich heißt. Pussy Riot klingt auf Englisch was billig, aber übersetzt in das Deutsche ist uns Kölsche dat hillig. Pussy Riot ist hier jedem bekannt, heißt auf Deutsch Muschikrawall, auch Weiberfastnacht genannt. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiß. So, und jetzt gehen wir zum Schluss. Jetzt gehen wir zum Schluss in den Märchenwald, denn meine Schwestern im Märchenwald sind am Demonstrieren und fangen jetzt an, die Märchen zu analysieren und sagen, wir Frauen werden unterdrückt, zu den Männern wird immer aufgeblickt, die besitzen Pferde, Gold, ein Königreich, besiegen stets zum Schluss das Böse und werden dargestellt als die Erlöser. Und wir Frauen, wir sind immer die Deppen. Wir müssen Fresskörbe durch die Wälder schleppen, Frösche küssen, am Brunnen im Jade, 100 Jahre schlafen, ob eine Prinz zu wade, Kissen schütteln, auf kleine Brüder aufpassen, uns in hohen Türmen einsperren lassen. Und hück, da können wir auch sagen, warum? Weil das Männer geschrieben haben, die Gebrüder Grimm. Das kann so nicht länger bleiben. Wir beantragen, die Märchen neu zu schreiben. Dann ist er ja nicht weiter schlimm. Dann heißt das die Märchen der Schwestern Grimm. Ich sage, Mädels, korrekt. Die Männer im Märchen gehören entmachtet. Das ist das, worauf die Welt gewartet. Ihr kommt literarisch groß raus. Die Märchen sehen dann ganz anders aus. Beispielsweise Rotkäppchen. Die Tour mit der Oma, die wird der böse Wolf vermasselt. Das Rotkäppchen hätte den unterwegs totgequasselt. Und das Hexenhäuschen bestünde komplett aus Salat, weil das Gretel ein Abo bei den Weight Watchers hat. Und das Schneewittchen ließ sich niemals von Zwergen betören. Das hieß Schneewittchen und die 7 Friseure. Und auch Rapunzel wäre am Stöhnen. Nix Haare runter, erst waschen und föhnen. Und dann von wegen Tischlein deck dich. Das hieß Tupperparty und Thermomix elektrisch. Und das Aschenputtel, nur ein Paar Schuhe im Level nicht. Das gibt kein 5 Minuten Ruhe. Dann rief das der gestiefelte Kater an und sagt, schick mir's der Zalando-Mann. Nur 3 Sprüche blieben, weil sie nach eurem Geschmack. Spieglein an der Wand, Goldesel streck dich und ab und zu mal Knüppel aus dem Sack. Ach, wie gut, dass niemand weiß, dass ich Rumpelstilzchen heiß. So, Freunde. So, die Hexe. Die Hexe im Märchen, was ist ein Wesen, die kann schon immer die Zukunft lesen. Darum sage ich, liebe Hexe, jetzt guck mal ganz fleißig, wie sieht es denn aus 2030? Ach, sagt die Hex, Griechen und Spanier sind dann saniert und wieder froh, haben auch den Vorsitz in der EU und lassen keine Deutsche mehr rein, weil die jetzt nicht mehr kreditwürdig sind. Na? Der Berlusconi, der mit das, was man kennt, wird wieder italienischer Ministerpräsident, lädt Marie-Louise Nicuta ein, sagt, ist die Motto-Queen von Kolonia am Rhein, singt dabei Bunga-Party für mich, was ich will, ganz Italia ist wie Puppenspiel. Jean Pütz will noch einmal Papa werden. Juan Carlos von Spanien kriegt bei diesem Thema Magenbeschwerden, will sich auch keinem DNA-Test beugen und benennt Karl Gustav von Schweden als Zeugen.
Bettina Wulff oder Altkanzler Helmut Schmidt raucht weiter ohne Furcht, auch bei der Einweihung vom Flughafen Berlin-Brandenburg. Da fliegt ihm ein Funke ins Gesicht und er sagt, verdammt, der Brandschutz funktioniert hier immer noch nicht. Bettina Wulff schreibt an einem Fortsetzungsroman mit dem Titel Obdachlos dank Christian. Angela Merkel beginnt die Jahre zu zählen und sagt, 3 oder 4 Mal lasse ich mich noch wählen. Dann fängt sie auch noch an zu flachsen und sagt, nächstes Jahr wird auch Philipp Rösler erwachsen. Und jetzt wollte noch zum guten Schluss, weißt du, wie sieht es in Köln aus? Köln hat keine Integrationsprobleme, weil sich die 10% Heteros und Kölsche hier benehmen. Der Lukas Podolski kommt aus London zum FC zurück, die gewinnende Stadtmeisterschaft gegen der SC Brück. Und der Kölsche Fastelovend hat wieder Kölsche Typen in Köln geboren und in Köln zu Hause, wie Michael Wendler und Micky Krause, die über Kölsche Bühnen springen und im Duett Ich bin eine Kölsche Jung singe. In diesem Sinne mache ich jetzt Schluss. Nach einer herrlichen Sitzung kommt nachher Jodnerhus. Ihr wart ein fantastisches Publikum und ich freue mich, wenn ich irgendwann wiederkomme. Tschüss und Allah! Für die einen ist er Rumpelstilzchen, für mich ist und bleibt er der Meister der Reimrede. Heute Abend für uns im Satori, für Sie zu Hause, Fritz Schops. Mein lieber Fritz, der Orden der Ehrengänge der Stadt Köln, nach einer langen Jubiläumssession sei deiner. Herzlichen Dank für den wunderbaren Vortrag. Wir bedanken uns beim Rumpelstilzchen mit dreimal Kölle, ZDF und Fritz Schops. Wir danken dir. Mario, bye bye. Tschüss.